5 Nordine auf France Bleu Elsass. Wir reden von verschiedenen Themen jeden Tag. Heute sind wir im Obstgarten mit unserem Experten Etienne Bienert. Bonjour. Bonjour. Ihr seid mit uns, du hast gerade von der Temperatur geredet, um -3, -2, 0 Grad. Wir müssen jetzt an den Obstbäumen ein bisschen denken, vielleicht für den Winter, also guten Winter verbringen vielleicht, ne? Ja, die Kälte ist etwas Gutes für die Obstbäume. Beispiel gewisse Sorten bräuchte man ungefähr 1500 Stunden zwischen 0 und 5 Grad. Für also im Frühjahr wiederum der blödste. Also ist momentan das Wetter perfekt für das. Le temps est vraiment prima. Wenn man das so ist, sollte es normalerweise das nächste Jahr gut abgehen. Ja, enfin. Bon, aber man muss trotzdem aufpassen. Voilà. Bon, c'est que dieses Jahr haben wir ein Jahr gehabt, hors norme, vraiment hors norme. Und voilà, alors. Meistens, wenn man ein ganz gutes Jahr hat, das Jahr drauf, weiss man nicht, was es gibt. Achtung, wir werden es sehen. Das werden wir schauen und wir werden, wie gesagt, ein bisschen sehen, was wir hier im Obstgarten Moramin für den Winter, für den Schätzen und für den Pfleien, den Winter, die Obstbäume. Das verrät uns Etienne Bienert in 3 Minuten nach Anna-Maria Zimmermann. Die Tanzfläche brennt und der Zeit können wir uns anrufen für eure Feuerstelle 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Die Dämmung schleicht herein, so wie ein alter Film. Die Stadt, sie brennt im Abendlicht. Zusammen um die Häuser ziehen, weil diese Nacht so viel verspricht. 1000 Augen, 1000 Blicke und wir zwei. 1000 Träume, heute Nacht fühlen wir uns frei. Die Tanzfläche brennt, die Nacht vibriert und heute zählt nur das Jetzt und Hier. Die Tanzfläche brennt, was auch passiert, ich lass es passieren. Die Tanzfläche brennt, die Nacht vibriert und heute zählt nur das Jetzt und Hier. Die Tanzfläche brennt, was auch passiert, ich lass es passieren. Zu oft hab ich nur an das Morgen gedacht, an alles, was noch kommen mag. Viel zu oft verschoben, das, was wichtig war, auf irgendeinen anderen Tag. 1000 Chancen, nie mehr will ich was bereuen. 1000 Träume werden Wahrheit hier und heute. Die Tanzfläche brennt, die Nacht vibriert und heute zählt nur das Jetzt und Hier. Die Tanzfläche brennt, was auch passiert, ich lass es passieren. Die Tanzfläche brennt, die Tanzfläche brennt.
Tanzfläche brennt. Anna-Maria Zimmermann auf France Bleu Elsass. 10:09. Wir sind im Obstgarten mit dem Etienne Bienert. Fertig wie uns zu auf francebleuelsass.fr. Wir reden von der Obstbäume. Etienne, das macht mir auch nicht denken. Sie sagen immer, à la Sainte-Catherine, tout arbre prend racine. Stimmt das? Ja, das stimmt. Parce que la sève, elle a quitté les arbres, la partie supérieure des arbres fruitiers. Hein. Par contre, les racines fonctionneraient immer noch. Die Wurzeln funktionieren immer. Voilà. Donc ça c'est quand même quelque chose d'important. Also die Sève geht an der Sainte-Catherine runter in die Wurzeln? Das heißt, c'est le repos végétatif des arbres fruitiers. Mais par contre, le système racinaire est toujours encore en fonctionnement. Und für das heißt, dass man sie jetzt setzen Voilà, wenn man sie jetzt setzt, dann Racinen sind voll dabei. dort man praktisch ein Jahr gewinnen. Das wächst ja schneller. Wenn wir dort pflanzen, im Februar, März, verliert man ein Jahr. Und wenn man es setzt, jetzt gewinnt man ein Jahr. Donc, das ist etwas wichtig. Du kennst die Wurzeln gut in den Boden, das ist schon nichts voilà, und ist schon warm genug. Voilà, wie kommen die Racines? Racines, wie sie sagen, die Wurzeln schaffen richtig aus. Schaffen richtig, voilà. Et donc, der Ancrage der Bäume macht sich gut. Et donc, im 1. März, nous ist der Débourrement. Und auch dort schon der Baum richtig schaffen. Et puis, die zweite Raison ist auch wichtig, parce que wenn man einen Baum setzt, geht man zu einem Pépiniériste und kauft ihn. Und jetzt hat man den Choix. Der Choix von allen Varietés. Voilà. Und wenn man geht im Februar, manchmal schon noch im März, ist der Choix schon viel weniger. Nun bekommt man die Zucht nicht, wo man gerne setzen will. Und das ist, ob Katharine da, gell, für das zu machen, warten wir auf Katharine da, kann man es setzen? Oui, enfin, Periode für Plantation sollte man geht vom Anfangs November bis ans Februar. Also kann man schon machen? Kann man schon machen. Das will heißen, wenn ihr es schon gemacht habt, brauchen Sie nicht jetzt Risiken. Voilà. Enfin, was wichtig ist, nicht pflanzen, was zu kalt ist, was der Boden gefroren ist. Voilà, muss man so wie zum Beispiel heute, -2, -1. Kann man es machen. Trotzdem, kann man es machen. Parce que, voilà, ist super flächlich. Der Grund ist ein bisschen hart. Aber unterdrunter geht's. Voilà, unterdrunter ist kein Problem. Ja. Aber da sind wir im Obstgarten France Bleu Elsass und da reden wir wieder mit dem Etienne Bienert von der Obstbäume. Wir werden, was haben wir noch am Thema da noch Alors, le conseil pratique. Ah, ben voilà. Alles, was praktisch ist, bringen wir recht. Alle Rotschleu. Ab 0388 25 12 12. Wenn ihr eine Freude habt, Viertel noch rein. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Je vais marcher très longtemps et je m'en vais trouver
solitude, c'est parfait quand ça tape, il n'y a personne qui peut le. Fièvre au matin, nouvel air. Je m'en suis fait, je vais m'en défaire. À la blessure, c'est plus rien. J'ai connu pire, j'ai connu la honte. Je vais marcher très longtemps et je m'en vais trouver les ponts qui redessinent. Je vais chercher et hontément les coups portés sur moi, la violence facile. Je vais marcher tout le temps et je m'en vais forcer les regards agressifs. Je vais toujours au devant, il me tarde de trouver la violence facile. C'est un Chris, la marcheuse, Neuigkeit France Bleu Elsass.fr. Wir sind im Obstgarten, wir reden von der Obstbäm mit unserem Spezialist, der Etienne Bienert. Etienne, wir haben vorher gesehen, als, ja, in der Periode vom Katharina da, als wir da die Bäm setzen können, aber es will nicht heißen, dass man das, egal wie man es machen und egal wie man meint. Wir sind doch Gütis, wir müssen trotzdem auf verschiedene Sachen aufpassen, zum Beispiel. Voilà. Schon mal das Loch, Eerst müssen wir ein schönes Loch machen, 60 sur 60 und 50 cm tief. Und was der Boden nicht gut ist, kann man ein bisschen Kompost nie machen. Par contre, on ne met pas de fumier und hauptsächlich auch kein Engrais. Parce que ça brûle les racines. Was machen wir noch am Platz für ein bisschen? Voilà, ben, nous quittons Morano, on macht guter Grund, un peu émietté. Kompost? Und Kompost ist ideal. Und voilà, was noch... Ich würde sagen, vor dem Loch müsste man vielleicht auch einen Güterbaum choisieren in einer Gärtnerei. Ja, oui. Oui, und da ist auch etwas Wichtiges, was kalt ist, wenn man den Baum kauft und heim macht und setzen will, was gefroren ist, kann man den Baum nicht setzen. Alors bon, on peut le mettre en jauge. Was ist das? Mettre en jauge? Was ist das? Mettre en jauge, was ist das? Mettre en jauge, das ist, man macht provisorisch ein Loch im Garten. Und, aber es ist nicht so wie ein Blid, nur erst gerade, dass im Boden ist, was? Voilà. Donc, voilà, ça c'est... Bon, on peut garder comme ça les arbres pendant quelques jours, il y a aucun souci. Und wie muss man das choisieren? Was muss man auflösen und aufpassen, wenn man es kauft? Wenn man einen Baum choisiert, muss man immer schauen auf Probstelle, enfin, le point de greffage. Il faut qu'entre le point de greffage et les racines, qu'il y ait suffisamment de hauteur. Point de greffage, was sind das? Ist das voilà, die Spitzle oben? Voilà, enfin, Baum, à un moment donné, c'est un renflement. Et tu as un pépiniériste trouve que tu es auf deiner porte-greffe. Et donc, quand on enterre ce porte-greffe, la partie supérieure prend racine. Et donc, à un moment donné, on n'a plus l'avantage et le bénéfice du porte-greffe. Parce que très souvent, le porte-greffe soit donne de la vigueur ou diminue la vigueur d'une variété. Zwischen Wurzel und Portegreff. Voilà. Wie hoch ungefähr? 50 cm oder? Nein. Wie viel? 10, 15 cm ist ideal. Und was noch wichtig ist, wenn man noch den Baum pflanzt, parce que meistens in der Pépinière quand der Baum ausreißen, les racines sont un peu malmenées. Et donc là, il faut couper avec le sécateur. Bon, cela dit, mais nicht so viel abschneiden. Voilà. Et surtout, on préserve les toutes petites racines parce que die Kraft aus dem Boden holen. Die wachsen noch besser. Voilà, das ist nur etwas Wichtiges. Il faut mettre en place le tuteur.
Was er gerade wächst. Voilà, als er gerade wächst. L'attache. Wenn man eine Arbeit so Plastik, Schnür nehmen, parce que voilà, sinon il y a des surprises par après. Elastik, das geht. So lustig. Non. Wirklich verkaufen sie in der Pépinière gute Sachen, qui. Oder Foto am besten. Voilà, qui blesse pas le tronc. Hein. Voilà, ça c'est quelque chose d'important. Oh, nous vamos den Bäume mit der Boden macht. Müssen wir Wasser geben. Genau, aber nicht so alors, was ich sage, Wasser geben, noch einmal Wasser geben und noch einmal Wasser trotzdem viel Wasser, sogar im Winter, gell? 12-15 Liter im ersten Mal. Aber du werden wir wieder beim Sitzen auf francebleuelsass.fr an ihrer Freude 0388 25 12 12. Der Etienne Biner ist noch für 10 Minuten bei uns im Studio. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja. Bei uns findest du allerhand. Ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja. Findest bei uns im Elsassland. Wir haben große, wir haben kleine, nette Leute und Hundsgemeine. Alle Klassen, alle Rassen sitzen da auf der Terrasse. Es gibt Schüchel, Flammenküche, Bäckerofen, Zwiebelküche und der beste Wein vom Ländl. Du vergisst mir jeden Händel. Ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja. Bei uns findest du allerhand. Ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja. Findest bei uns im Elsassland. Schwere Mackes mit Kabinle, Trottoirhase mit Bodinle, Süchritengste, Fuchstraminer, Schlapperpater und Rabbiner, Schere, Schliefer, Dittler, Griefer, Schokotri und Oschesifer und an jeder Straße-Eck, da haben wir 100 Hasenbeck. Ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja. Bei uns findest du allerhand. Ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja. Findest bei uns im Elsassland. Wir haben Tommy, wir haben Hansi und am Frida und am Samstag Restaurant voll mit Touristen wie im Münchersheim der Pichte. Wir haben Rottner, wir haben Richard, miserable Politiker. Denn Paris tut uns regieren und uns an der Nase rumfehren. Ja, Paris tut uns regieren und uns an der Nase rumfehren. Ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja. Bei uns findest du allerhand. Ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja. Findest bei uns im Elsassland, Alsa Cancan mit dem Robert Frank Jacobi. Der Robert Frank Jacobi, wie auch d'Elsasser gut kennen, wie schöne Liedle auf Elsassisch singt, der Jacques Brel Alsacien. macht auch mit am Festival Novemberlicht mit der Anita Piermon. Das ist am 24. am Samstag am 8. Zowe in Morsminster. Wird da in der Salle Kommunale ein Konzert geben, Heimatliebe. Verrobles nicht schönste Liedle auf Elsassisch sind jede Tag eine Stunde lang vom 2 bis am 3 auf francebleuelsass.fr. Du, wie wir mit den Liedlen beim auch helfen wachsen. Die sitzen wir aber zuerst mit unserem Experten, der Etienne Bienert. Etienne, wir haben vorher gesagt, 60 cm breit, ein Loch morgen für den Baum, 50 cm tief. Ja. Aber wenn man ein paar sitzt, man kann es nicht gerade nebeneinander machen, dann viel, man denkt an die Wurzeln, wie sie wieder finden in der Boden, aber man muss mit dem oben denken, also oben anwachsen, gell? Ja. Wie viele Meter pro Stunde? Auf der Reihe, was ein Hochstamm ist, müssen wir ungefähr 5 bis 6 Meter. 5, 6 Meter, c'est vraiment bien. Zwischen 2 Reihen, da müssen wir schon auf 10, 12 Meter gehen. Jetzt, wenn man einen Nussbaum setzt, der braucht schon viel mehr Platz. Da müssen wir au moins 10 bis 12 Meter zwischen 2 Bäumen haben. Die müssen noch ein bisschen schnüffeln, gell? Voilà. Donc, ça c'est important. Par contre, wenn man kleine Bäume setzt, zum Beispiel die Sion, wie man sagt,
1,50 m, c'est parfait, quoi. Hein. Et là, il n'y a pas de souci. Bon, maintenant, c'est aussi la période où il faut, quand man bei ihm gesetzt haben, muss man ein bisschen schneiden. Hauptsächlich Steinobst, hein, parce que les yeux s'annulent. Et donc, si vous ne taillez pas, eh ben, voilà, ça pose des problèmes. Hauptsächlich die Pfirschi müssen wir schneiden. Also das kann man momentan noch machen? Das kann man jetzt alles machen. On appelle ça la taille de formation. Und für den Winter muss man noch etwas machen? Muss man sie zubinden oder kann man sie so Non. Par contre, was man machen muss, c'est-à-dire que was eine große Konkurrenz ist von den Bäumen, il faut supprimer les mauvaises herbes. Hein? Parce que les mauvaises herbes, c'est une concurrence extraordinaire. Ah ben voilà, hein, ça c'est important. Et toujours donner de l'eau. Pour keine Angst haben, dass es gefriert, gell? Voilà. Es ist nicht in die Pflanze. Ein Baum hat doch mehr Kraft, gell? Voilà. Et puis, wenn man Spot setzt, c'est-à-dire à partir du mois de février, on peut faire un pralinage. Was ist das? Un pralinage. Schokolade? Ja, dann nimmt man ein Stück Korch, macht ein bisschen Grund rein und ein bisschen Wasser rein. Und dann geht man auch noch die Wurzeln da drinnen herum machen. Hein? Und dann c'est ça enrobé von dem Grund. Und dann macht man erst die Plantation. Das ist später setzen noch, gell? Voilà. Mais man kann es jetzt auch machen. Hein? C'est, voilà. Bon, ce qu'il faut quand même savoir, Tessio, mais überall im Elsass ist alles trocken. Was jetzt ein bisschen gereitet, wenn er runtergeht mit der Stachschüffel und dann ein bisschen rummachen, wenn er 40, 50 cm abgeht und danach ist ganz trocken. Donc, voilà. Viel Wasser geben. Viel Wasser geben. Ich habe noch gesagt, dass es ein gutes Jahr ist für Obst. Wir werden sehen für das nächste Jahr. Ich habe gesagt, mit der Temperatur momentan. Wir werden sehen, das nächste Jahr, wenn er kommt, ob es richtig wenig ist und ob es ein gutes Jahr wird kennen auf francebleuelsass.fr. Merci vielmals, Etienne Biner, dass du noch bei uns sind. Voilà. Wir hoffen, dass es ein gutes Jahr wird. Voilà. Ben, je vous remercie parce que voilà, vous donnez quand même une information. Merci. Vous contribuez à donner une information parce que moi je représente les producteurs de fruits familiaux. Hein. Voilà. Also begrüßen wir alle wie Obstgarten haben. Und wir hoffen, dass wenn sie Probleme haben mit dem Obstbäum, dass ihre Rotschleu benutzen werden. Wir können die ganze Sendung wieder hören auf francebleuelsass.fr. Mit Nonder und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.